Sehen wir Schaf? Oh Bruder, ich mag das niemals heben. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin mal da mit der La Rouge und wir sind in Zürich. Ja, wir machen heute wieder mal ein anderes Video. Was machen wir heute? Challenges, Nati Style versus La Rouge. Ja, wir schauen, wer einfach geiler ist, krasser und besser. Und cooler. Eigentlich ist die Frage schon beantwortet, aber wir machen es jetzt gleich. Ja. Oh, wir haben die absolut geilste Bestrafung on Earth. Was machen wir? Wir essen die Zwiebeln. Also der, der weniger Punkte hat, muss die andere Person dann die Zwiebeln essen. Und wir hassen beide Zwiebeln über alles so. Ja, das ist unser Problem. Wir hassen beide Zwiebeln und wir werden in eine fette Zwiebel reinbeissen. Und es wird einfach nur geil. Halt deine Schnauze. Wir fangen jetzt mit dem Video an. Let's go! So, wir kommen zu der ersten Challenge und zwar ist die ganz easy. Wir haben jeweils beide 5 Minuten Zeit zum... Das ist gerade Fresse geht. Und zwar haben wir jetzt beide jeweils 5 Minuten Zeit, um Leute zu fragen, ob sie uns auf Insta folgen können. Das ist nicht meine Idee, das war auf Insta gewesen. Wir sind nicht Like geil, Abonnenten geil. Ja, doch, sind wir vielleicht schon. Ich sage, let's go! So, die La Rouge fängt an. 3, 2, 1, go! Okay, du schaffst das. Hallo, Entschuldigung, kann ich mir vielleicht ganz kurz auf Insta folgen, dass ich für die Challenge bin? Strich.larouge.Unterstrich. Okay. Genau, perfekt. Dankeschön, danke, danke. Können wir vielleicht kurz auf Insta folgen, jetzt für die Challenge? Ich kann doch auch folgen. Danke. Hallo, danke. Sorry, you speak English? Yes. Thank you, bye, have a nice day. Wie lange hast du Zeit? Wie lange hast du Zeit? Noch 3 Minuten. Noch drei. Oha! Scheiße, das kommt so abgehoben über. Entschuldigung, schnell. Ja. Darf ich euch stören? Kann ich mir vielleicht ganz kurz auf Insta folgen? Du bist ein Engel. Dankeschön. Schönen Tag. Kann ich mir vielleicht kurz auf Instagram folgen? Das ist für eine Challenge auf YouTube. Ja, so machen. Ja, gell? Ja. Danke vielmals. Schönen Tag noch. Tschüss. Ich habe noch 1,5 Minuten. Ich gewinne die Challenge. Perfekt. Danke vielmals. Ja, super. Schönen Tag. Tschüss. Ich habe noch 50 Sekunden. Könntet ihr mir ganz kurz auf Instagram folgen? Ehrenmann. Schönen Tag noch. Tschüss. Noch 7 Sekunden. Damn, du hast 10 geschafft. Ja. Mach jetzt jeden Tag. So machen wir abeinander. Oha, okay, jetzt bin ich an der Reihe. 3, 2, 1, go. Könnt ihr mir auf Insta folgen? Ich kann euch wieder folgen. Ich habe 5 Minuten. Das ist mega, mega lieb. Danke vielmals. Habe ich auf TikTok gesehen. Ah, nein. Wie heißt du? Nati-Style_. Ja, komm, du auch, du auch. Ich muss dich übertreffen. Doch. Nati-Style_. Warte, 1, 2, 3, 4. Hast du auch? Ja, ich kann auch. 5, 6, 7, 8, 9. Nein, ich habe 5 Minuten Zeit damit. Okay! Ah, ich kenne das. Das ist ein YouTube-Video. Ja, das ist guys. Folge schnell, Folge. Damn, ich habe gewonnen, Bro. Ich habe gewonnen. Und danke vielmals. Und ich habe noch 45 Sekunden Zeit. I'm the fucking winner. Also die nächste Challenge ist, wir gehen zu irgendjemandem an und fragen, wer von uns beiden mehr Style hat. Das wird spannend. Let's go. Die Frage ist, wer von uns beiden mehr Style? Nur Wer von uns also nur zwei hat mehr Style? Da kommt ein Punkt über. Du machst es chillig. Also du hast es chillig drauf. Es ist wirklich praktisch. Hat sie einen Punkt? Nein, Mann! Okay, danke. 1-1. Ja. So, wir kommen zu der nächsten Challenge. Und zwar fragen wir jetzt jemanden, eigentlich fast ein bisschen ähnlich, wer hübscher ist. Das wird jetzt hart, Alter. Das wird hart. Und wir fragen keinen Bub, weil sonst hast du safe gewonnen. Wir haben da jetzt zwei Leute gefunden. Und zwar ist die Frage, wer von uns beiden sieht besser aus. Wer findet ihr hübscher? Beide. Das gilt Danke. nicht. Aber danke. Dankeschön. Ich liebe euch. All around me are familiar faces. Du bist assi, Mann. Ah, okay. 2-1. Nächste Challenge. Also die nächste Challenge ist, wer von uns schneller eine Nummer von einem Typ oder Mann klärt. Also wer schneller die Nummer von jemandem überkommt und es muss eben eine männliche Person sein. Bist du ready? Nein. Also, Challenge. Wie schnell kläre ich eine Nummer? Und wenn die Nummer fertig ausgesprochen ist, darfst du Stopp drücken. Okay. Achtung. Fertig. Los. Darf ich deine Nummer haben? Oh, die machen das Spiel, dass sie Geld bekommen. Ja. Okay, danke. Du kannst es einfach sagen. Danke. Gut. Wie viele Sekunden? 15. Was? Oh mein Gott. Jo. Und so klärt man Nummern. Okay, Achtung, fertig, Ja. los. Ey, sorry, kurz. Wir machen die Challenge auf YouTube und es geht darum... Bitte, bitte, bitte. Du musst nur aussprechen, es wird alles piept. Alles, was du sagst. Okay, gut. Scheiße, scheiße, Alter. Ah, aber nicht... Ich weiß nicht. Jo, das sind alles die gleichen. Sag mal deine Nummer. Ja, ich habe eh schon verloren. Hast du verloren? Ja, es ist ja schon. Der Dude sagt einfach nein! All around me are Coop! Coop! Wir kommen zu der nächsten Challenge. Und zwar ganz simpel. Wir müssen uns einfach beide anschauen und wer zuerst lacht, hat verloren. Und Bro, ich würde jetzt alles geben, damit ich keine fucking Zwiebeln mehr Ich auch, ich hasse Zwiebeln, ich kotze Damn, Alter. Oh, ich will keine Zwiebeln essen. Okay, ich will keine Zwiebeln. Achtung. Warte, ich auch nicht. Ich will auch keine Zwiebeln. Ich will auch keine Zwiebeln essen. Deine Grimasse! Ja, der Punkt geht an mich! Nein. Doch, Es ist so schwierig. Es ist so schwierig. Sie hat eine Grimasse gemacht. Fuck, sie hat so gemacht. Und jetzt haben wir noch ein paar Sachen vor uns und dann sehen wir, wer Zwiebeln essen muss. Let's go! Hallo, it's me, es ist nicht. Ich habe gemerkt, wir haben voll vergessen, die Challenge zu erklären. Es geht einfach darum, wer mehr Liegestütze kann. Jo, let's go. Alter, ich habe keine Liegestütze, ich habe gerne mal eine, okay? Lache mich nicht aus und don't judge, okay? Das ist schon mal klar. Achtung, fertig, los. Ich habe noch nie in meinem Leben so Okay, ich gebe auf, ich gebe auf. Nati. Yes! Ich. Hättest du noch viel mehr können? Ja, sicher, Mann. Leute, wir haben 3-3. Es wird spannend. So, nächste Challenge, und zwar ganz easy. Wir gehen auf die Zeit stoppen, schauen, wer schneller kann ein Wasser kaufen, einfach so ein normales Wasser. Und zwar ja, in einem Laden. Und mit der Zeit starten, wenn man in den Laden geht, und Zeit stoppen, wenn sie raus ist. Let's go! Achtung, fertig, los. Jo, jo! Ah, ist zu! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Der größte Fail ever! Achtung, fertig, los! Oha! 1 Minute und 12 Sekunden! Yeah. Damn. Oha, okay, das kommt jetzt. Achtung, fertig, los! Hä, Nati, was ist denn bei dir los da unten? Hä? Ich bin auf den falschen Ausweg gegangen. Es ist so dumm. Ich bin unten raus. Ich zuerst Und ich bin so unten gewesen, so, hä, wo geht's rauf? Und ich habe mega lange den Ausweg gesucht. Das ist verdammt behindert. Geil, geil! Das heisst doch, man kann Zwiebeln essen! Bin ich jetzt essen? Schauen wir, was wir gekauft haben. Yay! Für mich. Yummy, yummy, yummy. Das schmeckt so richtig nach, kennst du das, wenn du einen Muckistich als Kind gehabt hast oder einen Wespenstich und dann hat die Mutter so Zwiebeln-Dings drauf da. Oh ja, oh. Oh, das schmeckt genau, es erinnert mich genau an das. Okay, Bist du ready? ich habe gar keinen Bock, Alter. Weißt du, wie viel Mundgeruch würde ich nachher haben? Ja. Das bringst du nicht so schnell weg, Mann. Achtung, fertig, los. I. Shit, did it. Oh mein Gott, wäre wirklich einfach hässlich. So Leute, das ist das Team mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben. Schaut auch bei der Launch im Video vorbei. Was haben wir mit dir gemacht? Wenn ich du wäre. Vergesst nicht, mich zu abonnieren, die Glocke aktivieren, all das, Alter, mein Arm stückt ab. Bis zum nächsten Sonntag. Bye! Damn, meine Eier sind gerade gewachsen.